Stage Bremen. Weil es ist wirklich eine Traditionsveranstaltung und wir haben hier 5 Jahre darauf gewartet, dass ich endlich wieder diesen Satz sagen kann. Herzlich willkommen zu Open Stage Bremens offener Bühne. Wahnsinnig toll, dass ihr alle da seid. Vielen Dank fürs Kommen auf jeden Fall schon mal. Und jetzt haben wir hier im Bremer Kriminaltheater ein neues Zuhause gefunden. In dem Zusammenhang auch Dankeschön Perdita, dass wir hier spielen dürfen und dass die Open Stage weiterleben kann. Vielen Dank dafür. Riesenapplaus ist das wert. Spell is Sunday best. She call up on the drag queen, put it to the test. Dressed as sharp as a knife in a chest. Head up in the crowd, there ain't no rest. No more, no more. Groove is in the heart, baby. Sidesteps, step harder for a smart lady. Good fetch, step up and be a part, baby. Go grab that PR from the start, baby. No step, no. And my major relief is a cry. Stuck on those pills. Leave the wreckage of me behind. It's like Jean-Paul Marat. The world on your shoulders, weight on your chest, expecting the worst. Heartbreak Hotel is where I dwell. From 1 to 6, I'm in the mix. Go get my breakfast on the run. I need some more until I'm done. What we found was rather cheap. But not too deep, we sold our crown and we just sit there. Easy, baby. There is an easy way out. I bet the first time suicide. First time suicide. First time once and for all. I bet the first time suicide. So here's another one, two old friends watching from above. Let's have another one for old friends, rocking with the biggest band of all on the heavenly dance floor. On the heavenly dance floor. Ich war 2 Wochen in Rostock und habe eine Freundin besucht und da waren wir was trinken und wir hatten einen Kellner, der wirklich gut aussah. Und dann habe ich ihn so ein bisschen beobachtet und dann ist mir aufgefallen, dass er ultra große Füße hat und ich habe ihn dann auch darauf angesprochen und er sagte dann zu mir, er hat Schuhgröße 48,5 mit dem Zusatz, ist original so passiert, mit dem Zusatz, alles. Ab Hüfte abwärts ist bei mir ein bisschen größer geraten. Und ich habe nur gedacht, ey, was für ein mutiger Typ, der mich hier ernsthaft versucht, mit einem überdimensional großen Anus zu beeindrucken. Und also bei mir ist es so, wenn ich was trinken bin und wenn ich mir so richtig die Batterie abklemme, und am nächsten Tag ausnüchter, dann ist es so, dass ich total gerne Videos auf Instagram gucke. Und wenn man auf Instagram unterwegs ist, dann ist ja auch echt viel Schund dabei, ne? Und dann habe ich ein Video gesehen von einem Typen, der halt behauptet hat, die größte Mogelpackung dieser Welt sind BHs. Und ich habe gedacht, okay, an der einen oder anderen Stelle lasse ich mir schon mal so ein Täuschungsmanöver vorwerfen. Je länger ich aber darüber nachgedacht habe, desto mehr ist mir aufgefallen, die größte Mogelpackung dieser Welt sind für mich das Massageangebot eines Mannes. Open Stage! Ich drehe mich jetzt um, du bekommst Zeit, dir die Karte anzugucken. Bitte behalte sie erstmal nur für dich, ja? Und alles weitere gleich. Bereit? Ja. Was schon fertig? Ich werde dir gleich Fragen stellen. Vorweg brauchen wir erstmal so ein Grundverhalten. Würdest du uns mitteilen, was du beruflich machst? Ist okay?
Ja, wo soll ich anfangen? Also ich bin, ich habe 3 Jobs. Den Hauptberuf. Okay, da bin ich Niederlassungsleitung in einer Abrechnungsfirma. Völlig langweilig. Versuche ich da mal so vorzustellen. Ich mache tagtäglich nämlich gar nicht viel. Ich bin im Homeoffice und beantworte so 3-4 Mails und 2 Anrufe. Ja. Okay. Ich merke schon, das wird eine schwierige Nummer, aber wir bekommen das hin. Ich versuche dir mal Fragen zu stellen. Ja, guck mal, was passiert. Hast du eine schwarze oder rote Karte, du darfst lügen? Also du musst eine Antwort wählen. Schwarz oder rot? Die ist rot. Stell mal eine Kontrollfrage. Pik oder Karo? Pik. Ich weiß nicht, ob ihr den Unterschied gemerkt habt. Ja, aber es war beim ersten Mal was Rotes. Es war natürlich. Ne? Da hat man gemerkt, er hat kurz überlegt, dann gingen die Augen so hoch und dann sagt er, Pik. Also es ist auf jeden Fall nicht Pik. Wir versuchen mal Herz oder Karo? Karo. Die Augen haben sich nicht bewegt, so wie gerade. Also ich würde sagen, es war die Wahl, der versucht so ein bisschen zu verschleiern. Ich mag daneben liegen. Das ist eine harte Nuss, aber wir kriegen das hin. Zahl oder Bildkarte? Bild. Was sagt ihr? Gelogen. Ich würde sagen, es war die gleiche Antwort wie gerade und es war, er hat versucht, es zu überspielen, aber es wird die Wahrheit sein, würde ich mal behaupten. Wiederhol bitte einfach mal Bube, Dame, König. Bube, Dame, König? Okay, ich mag mich weit aus dem Fenster lehnen, aber ich behaupte, es ist entweder ein Bube oder eine Dame, weil es war Bube, Dame, König. Und, Schuss ins Blaue, ich mag vollkommen daneben liegen. Du machst mir das nicht gerade einfach. Ich tippe mal auf die Karo Dame. Darf ich lügen? I believe that everything behaves just like a wave. Feeling fused into a tune, to bloom is to delay. Everything in life one day makes you blue. Everything in life one day makes you blue. Wollt ihr mitsingen? Everything in life one day makes you blue. Einmal noch. Everything in life one day makes you blue. Einmal nur. Everything is so sweet and sweet. Call yourself. Open Stage Bremen. Esel gegenüber, die Stute sagt zum Fohlen, geh nicht zum Esel rüber. Er hat zu große Ohren, wie leid ist der Islamist, weil er so schrecklich brüllt und aus dem Süden ist. Ponyhof, Ponyhof, zum Glück ist das Leben kein Ponyhof. Ponyhof, Ponyhof, zum Glück ist das Leben kein Ponyhof. Also ich kann über Pferde nicht viel Gutes berichten. Sie können nicht tanzen, nicht singen, nicht dichten. Für die Kultur von bleibendem Wert gibt es 8. Es ist nicht ganz geheuer in dieser Nacht. Nazi am Dorfteich, pass gut auf. Hör beim Wasser ziehen dunkle Wolken auf. In der Mitte vom Teich auf einem Seerosenblatt sitzt der Frosch, der gerade mit ihm gesprochen hat. Jetzt quakt er, mein Prinz, so beeil dich doch. Und der Nazi wartet tapfer durch das Wasserloch. Mal tritt er in Scherben, mal verliert er den Halt. Er ist dreckig, er stinkt und das Wasser ist kalt.
Nazi am Dorfteich gibt gut Acht, es ist nicht ganz geheuer in dieser Nacht. Nazi am Dorfteich, pass gut auf, hör mal Wasser ziehen dunkle Wolken auf. Die Katze ist wie eine schöne Frau, sie sieht nicht nur gut aus, sie ist auch außerordentlich schlau. Der Hund vom Nachbarn traut sich kaum noch vor die Tür allein. Da muss der Katze ja was Tolles eingefallen sein. Gestern traf ich sie im Baumarkt, Müller-Clown. Der Hund war früher weiß, doch seit gestern ist er blau. Die Katze ist wie eine schöne Frau. Sie sieht nicht nur gut aus, sie ist doch außerordentlich schlau. Einmal ein reicher Mann, der hatte richtig Kohle. Dass selbst der Teufel sich besann, wird Zeit, dass ich ihn hole. Er schickte einen armen Mann, den Reichen zu erwürgen. Der reiche Mann hieß Balthasar, der arme Mann hieß Jürgen. Jürgen lebte von Hartz IV seit vielen, vielen Jahren, ernährte sich von Aldi, Bier und abgelaufenen Waren. Und als er vor der Villa stand, die Balthasar bewohnte, nahm er die Finger seiner Hand zu rechnen, ob es lohnt. Open Stage! Ich küsse über Stage Diving, Ruhrpott-Perle, Flatulenz und Werder. Und vielleicht noch andere Dinge. Wir werden mal gucken, was wir ins Mikrofon bringen. Okay. Ja, ja. Ja, ja. Okay, ja. Ey, für mich ist es kein Problem, für mich ist kein Ding. Vielleicht mach ich heute Abend noch Stage-Diving. Und dann bin ich hier und spring in die Menge, ja. Dann komm ich runter zu euch in die Enge, ja. Komm zu meinen Leuten, ihr könnt ein Schmuckstück sein oder eine schöne Frau aus dem Westen Deutschlands. Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Schon okay, ich mach Freestyle-Rap, hab keinen Plan. Und was die Leute mir sagen, ist echt nett. Lange Worte, kompliziert, das ist richtig fett. Kein Problem, ich mach daraus einen Freestyle-Rap nur für euch. Für die Crowd, es ist richtig nett, ich bin back, so sieht's aus, ja, danke, dass ihr da seid, danke für die Open Stage. Yeah. Hab endlich deine Bilder von meinem Handy gelöscht. Ich schrieb dir einen Brief, denn ich kämpfte bis zuletzt. Heute wünsch ich mir, ich hätte ihn geschrieben und zerfetzt. Denn im Nachhinein hat deine Antwort mich nur noch verletzt. Du fühlst dich eingeengt und willst keine Beziehung. Für deine Schauspielerei kriegst du einen Oscar verliehen. Und ich stehe da wie der Idiot, der wirklich alles glaubte, dir vertraute. Doch letztlich führtest du Regie und ließ mich einfach stehen. Ich wollte nie so einfach gehen, frag mich, wie es so weit kam. Doch ich wollte noch weitergehen, um mit dir zu reden, wollte ich dich noch einmal sehen. Heute wünsch ich mir, ich lauf dir nie mehr über den Weg. Hast zwischendrin erzählt, wer das Gefühle für mich, frag mich, was für eine reiße Lüge das ist. Ich hab einen neuen Typen, sagst du noch mal ehrlich zu sein? Doch ich wette, du weißt nicht mal, wie man Ehrlichkeit schreibt. Bitch, unsere Bindung ist gescheitert. Ja, dessen steh ich lässig an Ares Seite. Wo ich herkomm, vergess ich nie. Mein eigenes Leben war nur scheiße. Sellerie, mein neues Ich will mehr haben. Kelly Beach, so sieht's aus, seid ihr ready? Erste EP, wo ich herkomm, vergess ich nie. Mein altes Leben war nur scheiße. Sellerie, mein neues Ich will mehr haben. Kelly Beach, setz die Segel für die Reise. Ich hab Lust auf Sensation. Winke Mata, die Wahrheit schon. Zeig auch ganz viel Mitgefühl, wenn ich in deren Leben will. Gerüchte ziehen mich magisch an, denn das ist was ich wirklich kann. Sie zu verbreiten und weiter zu leiten und immer wieder darauf rumzureiten. Ich weiß, dass da was war, weiß nicht, was davon war. Schließlich war ich ja nicht da, als das bei denen geschah. Aber eins ist ja mal klar, das was ich weiß, ist immer wahr. Und so weiß ich, es ist wahr, dass ich weiß, was da geschah. Es ist egal, wo ich gehe, egal, wo ich stehe. Dich wiederzusehen ist das, worum ich flehe. Damit ich dann gehen kann und dich stehen lassen kann. Ich weiß, du liebst deinen Wagen sehr, doch womöglich erkennst du den nicht mehr. Ich wollte dir nur sagen, der Spiegel ist ab und dass ich damit nichts zu tun habe, um hier vorzugehen. Ich kann noch so vieles sehen mit meinem Blick
einfach am Ufer lang gehen. Cocktail in der Hand, Kinder lachen am Strand. Füße im Sand, es liegt auf der Hand. Wenn ich zum See gehe, brauch ich kein Meer mehr. Denn wenn ich den See sehe, fehlt mir nichts mehr. Oh, wenn ich zum See gehe, brauch ich kein Meer mehr. Denn wenn ich den See sehe, hab ich alles und mehr. Es ist so schön. Es ist so schön, es ist so schön, schön, dass es sie gibt. Ich gehe in meinen Garten und stell mich mitten rein, streck mein Gesicht zur Sonne, genieß den Sonnenschein. Sie wärmt vom Kopf bis Fuß und hüllt mich wohlig ein. Ich mag einfach gern in der warmen Sonne sein. Es ist so schön, schön, dass es sie gibt. Es ist so schön, schön, dass es sie gibt. Einfach zusammen den Refrain für den Frank. Kriegt ihr das hin? Habt ihr verstanden, wie der Text geht? Oder muss ich nochmal vorsagen? Es ist so schön, schön, dass es nicht gibt. Und wir schauen ihn alle mal dabei an. Er steht hier vorne an der Ecke. Ich glaube, er ist knallrot. Aber Frank, das ist für dich. Seid ihr dabei? Ja. Aus tiefster Kehle? Ja. Ganz laut? Ja. Dann geht es jetzt los. Frank, das ist für dich. Achtung! Es ist so schön, schön, dass es dich gibt. Es ist so schön, schön, dass es dich gibt. Es ist so schön. Es ist so schön. Es ist so schön, schön, dass es dich gibt. Open Stage Bremen.